Leute, neues Video, wieder Golf 5. Problem ist, dass beim Fahren, wenn man leicht nach links oder rechts einschlägt, ein Quietschen kommt von der Bremse. Ich gehe davon aus, dass es hinten rechts jetzt ist. Ich glaube, ich glaube, dass es irgendwie entweder mit dem Bremssattel zu tun hat oder halt mit der Handbremse, ist ja Bremssattel, oder mit dem Blech, mit dem Schutzblech für die Bremse, dass es irgendwo gegendrückt. Das ist minimal, hat man das immer mal wieder. Aber sobald ich dann auch die Handbremse oder so, also die Handbremse betätige, ist das Geräusch eigentlich sofort weg. Und es ist auch nur in einem bestimmten Winkel, wenn ich das Lenkrad halt lenke. Da muss ich dann halt irgendwas hinten bewegen und schleift dann macht dieses Quietschgeräusch. Deshalb montiere ich das jetzt mal ab und dann gucken wir mal zusammen, was das für ein Problem sein könnte. So, ich habe jetzt mal alles so demontiert. Ich fand, dass das Blech schon ziemlich dicht dran war. Ich habe es da schon ein bisschen weggedrückt. Dass daran gelegen hat, weiß ich nicht. Hier ist auch schon ein Loch drin, ein kleines. Könnte sein, müsste man vielleicht mal erneuern. Ja, fällt so auseinander. Wird wahrscheinlich da irgendwo quietschen. Das ist auch ganz so in Ordnung. Hier unten halt nicht. So. Das ist ja noch dran. Aber es müsste mal erneuert werden, auf jeden Fall. So geht das natürlich nicht. Jetzt natürlich, ob es jetzt daran gelegen hat, kann ich natürlich erst sagen, wenn ich damit gefahren bin. Ne? Aber das wird auf jeden Fall neu bestellt und neu gemacht. Wenn ich schon dabei bin, dann mache ich wahrscheinlich auch mit beiden Seiten. Aber so sehen die Bremsscheiben schon ziemlich gut aus. Also ganz normales Bild, Bremsbild, wie sich das auch immer schimpfen mag. Aber es sieht ganz gut aus, auch von innen. Spiegelblank, keine großen Kanten hier oder sowas drin. Natürlich hier oben ein bisschen, aber das ist jetzt, denke ich mal, noch im Rahmen. Aber ich könnte mir vorstellen, dass da echt irgendwas gegengedrückt hat. Das wird auf jeden Fall erneuert. So, dann noch mal überlegen, ob ich den Bremssattel noch mal löse, um zu gucken, ob der freigängig ist, diese Stifte, die hier drin sind. So. Dieses gute Licht immer. Also hier sieht man das ja. So, nochmal ein bisschen
die ISO hochzuschrauben. So, hier sieht man das eindeutig. Immer diese Schatten. Das ist auf jeden Fall gängig. Das funktioniert. Hier sieht man das ganz gut. Das ist gängig. Der ist auch gängig hier. Das funktioniert. Das ist auf jeden Fall gängig. Ich hoffe, man konnte das sehen auf dem Video jetzt oder eben. Also ich hoffe, man kann das sehen, dass das gängig ist. Ich werde es jetzt mal wieder zusammenbauen. Und dann mache ich mal eine Probefahrt und gucken, ob das weg ist. Das Quietschengeräusch könnte natürlich auch auf der anderen Seite sein. Aber ich berichte euch dann. Oder ich nehme euch noch vielleicht sonst ein kleines Stück mit, aber das auf dem Video hört man das, glaube ich, nicht. So, von der Probefahrt zurück. Das Geräusch ist noch da, aber nicht mehr, also ich denke, es ist leiser geworden. Kommt mir zumindest so vor, weil das ist auch nur, täuscht das auch nur, aber ich glaube, es ist leiser geworden und dass auf der Seite das Blech, dieses Schutzblech für die Bremse auch so verrostet ist und vielleicht auch gegen die Bremse leicht drückt. Weil der Rost ab und zu, wenn du ein bisschen lenkst, dass es halt minimale Bewegung ist und dass dadurch das Geräusch entsteht. Also nehme ich die Seite jetzt auch nochmal ab und gucken wir die Seite auch nochmal an. So Leute, ich habe jetzt mal geguckt und das auseinandergenommen. Aber ich das hier sehe, tut mir leid, aber das Auto hat im August TÜV bekommen. Also im August 2019. Ich zeige euch jetzt mal die Bremsbeläge. Das ist der Bremsbelag von außen. Der sieht ja noch ganz human aus. Ich weiß nicht, wie viele Millimeter das jetzt hier sind. 3, 4 Millimeter. Ist jetzt auch nicht mehr der Knaller. Aber drüben ist mir das zum Beispiel eben gar nicht aufgefallen. Oder ich habe nicht richtig darauf geachtet. Aber ich messe das mal einmal kurz für euch. 3,5 mm haben wir. 3,5 mm Außenbelag. Jetzt gucken wir uns mal den inneren Belag an. Gut, da war ich jetzt mit dem Schraubenzieher ein bisschen mit bei, weil ich sie nicht rausgekriegt habe. Fällt euch irgendwas auf? Der Belag ist, keine Ahnung, 1 Millimeter noch oder so. Das ist gar nicht das quietschende Geräusch gewesen. Es ist ja noch ein bisschen Belag drauf. Wenn man sich die beiden jetzt anguckt und vergleicht, dann sieht man, dass hier oben an dieser Kante, na komm schon, das
ist hier oben an der Kante, genau da, das Metall auf die Bremsscheibe schleift. Hier oben. Und das macht das quietschende Geräusch. Also neue Bremsbeläge. Ich gucke mir nochmal die Bremsscheiben an, ob die jetzt auch doll kaputt sind. Dann kommen die nämlich auch gleich mit neu. Ja, aber das ist das quietschende Geräusch. Und was ich echt unglaublich finde, ist, dass der TÜV einen nicht mehr darauf hingewiesen hat, sage ich jetzt mal, dass die Bremsen oder die Bremsbeläge bald am Ende sind. Es war jetzt in einer Werkstatt ein TÜV, es ist ja auch egal, wer das jetzt gemacht hat, aber man müsste doch einem schon mal sagen, hier, pass mal auf, die Bremsbeläge sind jetzt schon ziemlich weit runter, die müssten jetzt demnächst mal gemacht werden, in einem halben Jahr oder so. Oder noch nicht mal. Eigentlich hätte er vielleicht sogar sagen müssen, eigentlich hätte er auch noch mal sagen müssen, die müssen gemacht werden. Aber so, ja, so ist das natürlich nicht so schön. Also neue Belege, die Bremsscheiben gucke ich mir nochmal an und dann wird das alles nochmal neu gemacht. Die werden jetzt bestellt und werden dann demnächst eingebaut. So. Also bremsen tut der top, der Wagen, aber das ist echt schon heftig. Und es quietscht ja schon ein bisschen länger. Also eigentlich hätte der TÜV gleich sagen müssen, nee, die Bremsbeläge sind hinten tot. Kann passieren, darf aber nicht passieren, meiner Meinung nach. Das ist kein Blinker, der kaputt ist, sondern es ist eine Bremse, die halt einfach wichtig ist, ne? Naja gut. Haben jetzt den Fehler gefunden. Bremsbeläge runter. Und die Bremsscheiben, die sehen jetzt noch von außen ganz gut aus. Ich muss mir die von innen noch mal angucken. Das war es dann erstmal von meiner Seite aus. Und dann sehen wir uns im nächsten Video, wenn wir dann die Bremsscheiben einbauen. Ja, das war's. Haut rein, Peace.